grüß euch die Burm. Ich bin wieder ein bisschen auf dem Hausberg herum. Ich habe mir auch schon ein schönes Plätzchen gesucht. Und da möchte ich mal wieder ein kleines Lagerfeuerchen machen. Wir ein bisschen die Zeit vertreiben bei einem leckeren Käfchen. Ich habe schon mal ein bisschen was hergerichtet. Heute auch den Sonderbeutel wieder mal dabei. Heute haben wir nur das Hüftmesser um. Ja, wir nehmen mal wieder mein Wachsbett. Das Feuer aber heute doch etwas kleiner nur halten. Nur so als kleine Lagerfeuerromantik. So, jawohl, das ging auch sehr schnell. Prost, Freunde. Ja, quasi der erste Lagerfeuer-Espresso mit der Maschine und top. So, werden wir schön langsam löschen. So, ich habe hier wieder alles. Es ist alles gelöscht. Alles kalt. Somit sieht auch keiner, dass ich je wieder hier war.
Ja, in diesem Sinne wieder alles perfekt gereinigt und jetzt geht's nach Hause. So Freunde, das war's mal wieder, eine klitzekleine Tour mit Käfchen und kleinem Lagerfeuer. Ja, ein bisschen entspannt. Jetzt bin ich gleich wieder zu Hause. In dem Sinn, danke wieder fürs Mitlaufen und man sieht sich. Servus die Mauern.